Hey, ciao zusammen, René hier. Herzlich willkommen zu einer neuen Episode. I've been running all my days, and all my troubles have found a better way. Wo gehen wir her, Gini? Weiss nicht. Ja, zum Auschecken, ich bin ein bisschen überfordert mit 60 auschecken. Dann sie die $100 nicht wollen. 7 Telefone, noch die Angelika, die Owner, die das Hotelrund haben sie noch müssen wecken, die jetzt mal einen Tag frei hat. Aber vielleicht kommt es jetzt den Sinn mal, auf dem Bett zu schreiben, Jimmy, $100 from the Tresor sollen sie mir geben. Und es gibt alles durcheinander, wenn ich komme. Sie sagen oben, key, yeah, the laundry, okay, put all things in the laundry, no, that's fine, that's it. Dann sage ich oben, ja, that's it, but $100. Alles, ja. That's it. Muss noch $100 sein. Ich sage mal, okay, take care. Ja, da wollen wir her. Rincon, also wir gehen nördlich. Wir gehen jetzt nördlich auf dem 101, gehen wir hoch. Rincon, das ist ein bisschen südlich von Santa Barbara. Gehen wir mal den Surfcheck checken. Und ich habe das erste Mal gelesen, 1993 hat es so ein kleines Mag gegeben, so ein Taschenformat. Das hat geheissen Link. Ist in San Diego produziert worden und dann habe ich das erste Mal gelesen von dem Rincon. Ja, jetzt geht es 1,5 Stunden auf in den Norden. Wir sind gespannt, ob wir den singen, ob sie uns ins Wasser lassen. I've been trying to clear my head. Zuerst müssen wir jetzt aber 3-mal raten, tanken. Never said. But oh, Übrigens, tanken in Amerika ist anders als in der Schweiz. Gehen zuerst zahlen. Ist mir in der Schweiz schon passiert, ich in die Kasse, weil 20 zahlen und dann das Geisse, der hat noch gar nicht tanken. Das kannst du hier vergessen. hope is yours to take. Joy is what. Wir haben gut gebügelt letzte Woche. Gimo hat mir noch geholfen, ich musste ein neues Intro drehen. Das bedeutet, wenn ich mich bewerbe für einen Videoauftrag, einen neuen, wo ich so eine ganz kurze Sequenz, um ein bisschen zu zeigen, dass ich mit einer Kamera umgehen kann. Und, da hat mir Gimo geholfen, da habe ich jetzt etwas Neues gemacht. Könnt ihr mal schnell reinschauen. Wir sind schon gleich dort, aber wir haben noch schnell noch kurz Zeit. So, wir haben den Parkplatz am Anfang gefunden. Rincon müsste unten sein. Den Eingang haben wir ein bisschen suchen, ist alles abgeriegelt. Aber wir haben hier so einen Schleichweg gefunden. Wir sind hier hinten nachher. Und ein Tattoo auf dem Rücken hatte, dass man das Gefühl hat, ja, der gleich jetzt nach. Und jetzt sind wir gespannt. Hope is yours to take. Joy is what we make. Carried by sinners. Also wir haben jetzt hier 3 Hauptspots. Dem hier sagen sie den Cove. Das ist jetzt da, wo die Longboarder sind. Dann haben wir Rivermouth, das ist davor. Da sehen wir auch schon ein paar. Es hat jetzt halt zu grosse Wellen. Da wäre Rivermouth. Und hinten dran ist dann Indicator. Und das gehen wir jetzt noch schnell anschauen. I've been searching day by day to find my way in this valley. Es hat gefällt, zu surfen an einem so geschichtsträchtigen Ort. Die Wellen waren zwar klein, aber das hat uns zwei Thuner nicht davon abgehalten, trotzdem über die scharfen Kämpfe zu stockeln und ein paar Wellen zu jagen. Als Gudeli noch ein paar Sequenzen vom vergangenen Rincon Classic Contest. Die Jungs können besser zeigen, wie man das hier richtig macht. Hope is yours to take. Joy is what we make. Carried by sinners, Lord
Einstieg steinig und dann geht am Anfang recht gut. Es läuft ein bisschen wenig und recht viel Surfer draus. Aber Samstagnachmittag ja, wunderschön, warm, es hat ein bisschen Swell, ich würde sagen, Mission accomplished. Tag 2 von unserem Abenteuer. Übernachtet haben wir im Motel 6 in Carpinteria. Gut und günstig für 2 mit flutschnassen Neoprenanzügen zum Aufhängen. Was haben wir heute auf dem Programm? Was haben wir gesagt? Also eventuell gehen wir etwa Scramble Egg und dann würde man sicher Richtung Süden gehen. Und schauen, ob man bei Ventura surfen kann oder sonst irgendeine Bucht findet im Nizzigal Richtung Süden, Richtung Hermosa Beach. Gestern haben wir Carpintera. Rincon, ja. Haben wir Rincon gesurft. Ja, es war gut. Ich habe die Scheiche ein bisschen aufgeschürft, und so, weil ich auch keine Buddies habe. Du hast gelitten. Kleine Sanitätsstunde gehabt. Lifeguard ist gekommen, weil es fürs Ärztliche versorgen. Aber das läuft dort, das ist herrlich. Wenn das ein bisschen grösseres Well hat, das ist eine rechte, kann man sich vertörlen. Und einfach gewaltig die Häuschen dort, die Villa-Häuschen. Das ist wirklich ein Traum, also die dort wohnen. Ja. Und nicht surfen. Das Meer darf einfach nicht etwa 60 cm weiter raufkommen, sonst haben sie Wasser in der Küche. Das ist schön. Ja. Mal, machen wir doch, guter Plan. Bis später. Hat ein bisschen auflandigen Wind. Wahrscheinlich gehen wir jetzt, ihr seht es dort hinten, gehen wir Richtung Highway Number 1 vordurch, bevor Malibu noch etwas suchen. So, schlussendlich sind wir jetzt Pampanga Canyon surfen. Es ist ein gutes Örtchen, kaum Verkehr, von dem her tipptopp, ein bisschen fernab von den befahrenen Strassen, es fegt natürlich, ein bisschen ruhig, aber ja, jetzt gehen wir etwa Richtung zurück. Am Schluss kann man sagen, auch wenn sich die Wellen nicht von allerbesten Seiten haben präsentiert, es war es der Weg gewesen. Schon viele berühmtere Leute vor mir haben gesagt, der Weg ist das Ziel. Und eines vom Schönsten beim Reisen ist sowieso das gemeinsame Teilen von Erlebnissen, Erfahrungen und Situationen. Ganz sicher kann man aber einfach auch viel mehr lachen zu zweit. Eigentlich ist es ja genau das, warum wir wahrscheinlich mehr solche Ausflüge machen sollten.